In Deutschland wird aufgeräumt. Und zwar richtig. Denn alte Schilder müssen weg, so will es die Straßenverkehrsordnung. Eine Übergangsregelung ist gestrichen worden. Deutschlands Tiefbauämter sind im Dauereinsatz. Denn 2010 ist einiges anders als Anfang der 90er. Man trägt eben keinen Hut mehr. Autos haben nichts zu lachen. Und keine Rücklichter mehr. Alte Zöpfe müssen ab, findet der Gesetzgeber, und die klammen Kommunen müssen sich dran halten. Die Männer vom Berliner Tiefbauamt Charlottenburg-Wilmersdorf kommen mit der Arbeit nicht mehr nach. Ihr Chef hat deswegen zusätzlich private Firmen beauftragt. Das kostet besonders viel Geld. Doch auch Stadtrat Klaus-Dieter Gröhler muss sich an die Straßenverkehrsordnung halten. Er kennt sich inzwischen aus, mit Parkverbotspfeilen zum Beispiel. Die Unterschiede sind verhältnismäßig minimal. Das alte Schild, der Pfeil in der sogenannten Herzform und hier in der sogenannten isometrischen Form, also nur noch durch Striche ausgeführt. Kosmetik nennt Carsten Hansen vom Deutschen Städte- und Gemeindebund die teuren Änderungen. Alle Kommunen bundesweit seien betroffen, die Kosten gigantisch. Wir gehen davon aus, dass es ein dreistelliger Millionenbetrag werden wird, selbst wenn wir damit rechnen, dass nur 10% aller Schilder ausgetauscht werden müssen. Fahrräder haben keine Pedale mehr. Kilometerkürzel müssen genauso weg wie die herzförmigen Pfeilspitzen. Und Flugzeuge fliegen nicht mehr waagerecht. Allein Stadtrat Gröhler muss jetzt rund 100.000 Euro auftreiben, um die Schilder in seinem Bezirk auszutauschen. Wir werden natürlich, weil der Tiefbauetat ist ja fest vorgegeben durch den Landeshaushalt, wir werden dementsprechend dann Straßenreparaturen kürzen müssen, ganz klar. Die Schlaglöcher dürfen also bleiben. Die sehen schließlich noch genauso aus wie vor 20 Jahren. Wann die große Schildertauschaktion abgeschlossen ist, kann niemand sagen. Die Schilderhersteller haben Lieferengpässe. Wie toll, endlich mal ein Konjunkturprogramm, das schöner macht. Es sei denn, man steht auf Zöpfe.